Yo, Peace Leute, was geht denn? Und zwar, ihr habt zum Titel schon gesehen, was hier Sache ist. Ich habe mein Outfit schon an, was ich anziehen werde zu dem Ninja Warriors Casting, Leute. Und zwar habe ich tatsächlich eine Einladung gekriegt, nachdem ich bestimmt mich 4-5 Mal dort beworben habe auch. Ja, ist schon ein Weilchen her. So, auf jeden Fall, ich in meine E-Mails reingeguckt, habe nichts erwartet. Als ich das gesehen habe, ich gedacht, okay, es ist bestimmt wieder eine Absage. Nein, da kommt dann diese E-Mail von RTL Studios. Ich hoffe, dass man sieht's. Ja, und mich hat's mega gefreut, ne, eine Einladung zu kriegen. Dann auf einmal denkst du, oh, nein, ist doch scheiße. Das ist, Datum, 7.2., was? Boah, ist nicht mehr lange hin, ne? Also das war am 9.1., also einen Monat vorher haben sie praktisch die Bestätigung gegeben, dass man eingeladen ist zu Ninja Warriors. Und ich wollte euch auf die Reise halt praktisch mitnehmen, wollte euch zeigen, was da abgeht. Und ja, ich lese euch mal ganz kurz vor. Das ist in Hamburg, ich muss da 14.30 Uhr muss ich dort sein. In der Sprungraum-Trampolinpark, was weiß ich nicht, ja, ein Trampolinpark halt. Da werden dann verschiedene Tests gemacht. Ich muss einen Perso mitbringen, Krankenversicherung, eventuell, keine Pflicht, Bewerbungsbogen, den ich ausgefüllt habe natürlich. Da werde ich auch noch ein paar Sachen mal vorlesen, die ich da eintragen musste. Einen Sporttauglichkeitstest brauche ich fürs Casting nicht, aber dann wahrscheinlich, wenn man das Casting besteht und weiterkommt, dann auf jeden Fall. Ja, Verpflegung und was auch immer sollen wir halt mitbringen. Die Sauerei, aber okay. Fahrtkosten muss man natürlich alles selber tragen, ganz klar. Und man muss natürlich noch bestätigen, dass man auf jeden Fall hingeht. So, und falls nicht, halt abmelden. So, und dann habe ich hier einen Bewerbungsbogen. Das sind, ja, 2 Seiten, Leute. Und da schreibt man dann einfach erstmal rein, ja, wo Adresse, Name, was auch immer. Größe, Hobbys, ja. Und was man so für sportliche Leistung hat. Zum Beispiel auch, was der Grund für die Teilnahme an Ninja Warriors ist. Ja, dass ich das schon immer mitmachen wollte. Coole Sache eigentlich. Ja, ich finde das nice. Das ist schon ein cooles Ding. Ja, ansonsten Sportinformationen, was man früher schon mal gemacht hat. Ja, dass man beim SCM zum Beispiel, dass ich da schon mal war und hier und da. Und ich habe natürlich hingeschrieben, dass unsere Fußballmannschaft gerade zur Zeit hier die zweitstärkste Auswärtsmannschaft ist. Die zweitstärkste Mannschaft in Deutschland ist. Von Torverhältnis her und so. Ich glaube, das war auch der Grund, warum die mich eingeladen haben. Könnte sein. Ja, auf jeden Fall, ja, Bewerbungsbogen ausfüllen, unterschreiben, Leute. Sind im Endeffekt 3 Seiten dann, aber okay, soll man mitnehmen. Ich habe auch mal ganz kurz geguckt von einem Casting, was von letzten Jahr war. Hat einer mal ein Video gemacht, hat ein paar Sachen gezeigt oder beziehungsweise gesagt, was da gemacht, abgefragt wurde. Ja, man sollte also ein bisschen hangeln und hast du nicht gesehen und so. Mal gucken, wie das morgen wird. Es ist nämlich schon morgen, Leute. Ich habe mich nicht vorbereitet. Auf jeden Fall, egal. Ich werde jetzt euch noch 2 Sachen zeigen. Mein eigener Test für morgen. Einmal einen Balance-Test werde ich hier kurz machen. Und einmal, wie lange ich mich festhalten kann an der Stange. Ich will einfach so 2 Minuten, reicht mir, wenn ich das schaffe. Alles cool, dann denke ich, dann sollte das morgen auch ganz gut klappen. Balance-Test habe ich immer am meisten Angst vor, weil Balance, ihr wisst selber, da kann man schon schnell mal irgendwie, ja, da kann alles immer mal passieren. Ja, das ist halt Balance, ne? Das ist auch ein bisschen Kopfsache und so. Und ich zeige euch mal eben, was ich morgen mitnehmen werde. So, und zwar habe ich meine Tasche hier. Reinkommt, ganz klar, ein Fußball, weil ich will nämlich gucken, ob ich da vielleicht noch Leute Fußball zocken finde. Die Fußball zocken so rum, dass ich da vielleicht so mit versteckter Kamera einfach mal ein bisschen mitschnicke, eventuell, ja, oder generell mitschnicke. Natürlich dann meine Schuhe, meine legendären YouTube-Schuhe, ihr wisst Bescheid. Dann, genau, für Fußball zocken, habe ich natürlich noch Socken, ein Barca-Trikot und noch eine längliche Leggings, kurze Stretchhose, wie auch immer man das nennen will. Und dann natürlich hier mein Outfit, was ich dann noch anhabe, plus die Kameras, die ich noch mitnehmen werde. Also heißt ein Rucksack im Grunde, nur ein bisschen trinken und ein paar kleine Snacks. Ansonsten, ich war noch nie in Hamburg. Ich muss mal gucken, wie ich da klarkomme. Also, keine Ahnung. Ja, ich werde jetzt auch erst gucken, wie die Bahn fährt und wie die, oder beziehungsweise Bus fährt, je nachdem, ich weiß jetzt noch gar nicht, wie es abgeht. Ich check das jetzt erstmal durch. Auf jeden Fall zeige ich euch die Übungen, was der Typ da bei YouTube gezeigt hat. Und ja, ich werde es einfach mal testen, Leute, und dann wissen wir Bescheid, ob das morgen klar geht oder ob es nie klar geht. Yo, Leute, ab geht's. So, Leute, der erste Test, was der Typi gesagt hat, ist, du musst dich auf den Ball legen, ja, ohne den Boden mit den Händen oder Füßen zu berühren.
Und dann aus dieser Position, ohne dass du die ganze Zeit über den Boden berührst, sollst du mit den Beinen dann auf den Ball, mit den Knien sozusagen und dann sogar sich noch hinstellen und danach nochmal runter. Und da das alles jeweils immer 3 Sekunden halten, bevor man die Position verändert. Ja, ich werde das jetzt kurz probieren, Leute. Einfach mal so auf spontan und werden wir mal sehen, wie es läuft. So, ich fange mal an. So. Aber ich muss dazu sagen, ich habe hier nur eine ganz dünne Matte. Die haben diese Übung auf so einer richtig dicken Matte gemacht und ihr wisst, wenn man auf so einer richtig dicken Matte ist, dann bewegt sich der Ball auch viel, viel schwieriger zur Seite. Ja, also was ich hier mache, ist schon Übung 2.0. Ja, also das wollen wir nicht vergessen. So. Erstmal ausbalancieren. Mal gucken. So, es geht los. Verdammt. So. So, jetzt muss ich hoch. Okay, das geht schon mal. Hier auch nochmal halten. Also die ersten 2 Positionen sollte ich eigentlich locker hinkriegen, wenn man das auf so einer fetten Matratze da macht. Nur das Stehen, das ist ein bisschen knifflig. Ich weiß nicht, weil hier auf dem Boden super schwer. Alter, Junge, man hat einfach keinen richtigen Halt nach vorne, ne? Wenn ich hier richtig stehe. Also ich würde das Stehen eigentlich hinkriegen, aber der rollte ja einfach zu schnell weg, der Ball. Das ist mega ekelhaft. Oh, leck mich, ey. Der Ball rollt mir einfach weg. Okay, das mit dem Stehen ist ein bisschen zu krass auf dem Boden, weil ich kann nicht, ohne dass der Ball, der funktioniert nicht. Das werden wir erstmal sein lassen. Auf jeden Fall, probiert es aus zu Hause auf so einer dünnen Matte und probiert es mal aus unter einer Decke oder sowas. Wobei, das ist gar nicht mal so schlecht, die Idee. Ich werde mal eine Decke nehmen, Leute. So. Bumm. Auf der Decke, Leute, auf der Decke. Jetzt, wenn das jetzt nicht klappt, ja? First try will ich jetzt sehen von mir. So. Ja, das ist schon mal viel entspannter. Ja, der Ball rollt gar nicht weg so wirklich. So, jetzt stehen. So, und dann wieder runter. Das ist das, was wir in den Übungen machen müssen. Oder gemacht wurde letztes Jahr. So. Und dann kann ich runter. Also heißt, mit einer fetten Matratze, Leute, viel entspannter. Sollte ich eigentlich hinkriegen, wenn es dazu kommt. Das ist die eine Übung. Die andere will ich einfach nur meinen Griff testen, weil ich meine, alles was mit Rennen und Springen zu tun hat, das macht man im Fußball auch. Da brauche ich nicht groß zu trainieren. Erstmal denke ich, das ist ja das Casting und von daher, ja, schaue ich jetzt mal, wie die Griffkraft ist, Freunde. So, leider sieht man meine Beine nicht perfekt, deswegen werde ich die anziehen die ganze Zeit. Ich werde so probieren, 1 bis 2 Minuten das zu halten. Natürlich eine Uhr hier stellen. So, Uhr ist gestellt auf 2 Minuten 5 Sekunden, damit ich mich festhalten kann. Deshalb würde ich sagen, wir legen mal los. So, ich hänge dran. Schauen wir mal. Es ist irgendwie fast anstrengender für meine Füße anstatt für meine Arme gerade. Das zu halten. Das ist auch 2.0.
30 Sekunden Gramm. Ah fuck, ich hab auf 2 Stunden gestellt. Also 1 Minute sollte locker drin sein. Und ich bin noch nicht mal warm. 1 Minute ist jetzt rum. So, das sind 1 Minute 10 Sekunden gewesen. Die Minute ist auf jeden Fall drin, Leute. Ich denke mal, das reicht für morgen. Ich hoffe, es reicht. Und ja, ich freue mich schon. Ich bin auch ein bisschen nervös, muss ich sagen. Aber wir werden es halt sehen. Kamera, alles nehme ich mit. Schauen wir mal, was ich noch machen kann. Ob ich Fahrrad mitnehme, weiß ich noch nicht. Zwecks irgendwie eine Fußballtruppe irgendwo finden. Oh, aber arme Hände merkt man schon krass, ne, wenn man es nie macht. Ja, Leute, ich sage an der Stelle, Peace reingehauen. Wir sehen uns später. Gerade in Hamburg angekommen. Sieht schon krass aus, ne? Ziemlich zu ja alles auch in der Stadt, ne? Also ist schon viel Action hier, muss ich sagen. Man muss erstmal einen Geldautomaten jetzt suchen. Irgendwie da so in die Richtung. Mal schauen, ob ich das Ding finde. Da ist auch noch ein fetter Saturn, ey. Mal gucken, ich will da vielleicht später auch noch mal rein. Und wie viel größer der als bei uns ist. Ah, das ist mal richtig schön hier, ey. Muss man echt sagen, das sieht echt geil aus. Ich muss jetzt erstmal gucken, wie ich zu dem Ninja Warrior Gedöns hinkomme. Das heißt, ich muss jetzt mal bei Maps, ich schwör's euch, ohne Maps hätte ich hier noch nicht mal die Post gefunden, um Geld abzuheben. Also von daher, ich schaue jetzt mal ganz kurz auf Maps weiter. Zum Glück gibt's das. Und ja. Und man muss sagen, man sieht doch sofort, wie viel mehr Luxus hier ist. An den Gebäuden und so. Aber dafür sind ja auch viel mehr Obdachlose zu sehen als bei uns in Magdeburg. Also das ist schon krass. Das ist schon nicht schlecht hier. So, hier bin ich schon mal richtig. Let's go. Ich habe auch keine Ahnung, was Nahbereich, Kurzstrecke, wie weit die Kurzstrecke, das ist gar nicht erklärt. Wenn ich da drauf gehe, steht gar nichts drin. Sind die bekloppt, Alter? Woher soll ich das wissen? So, jetzt bin ich irgendwo hier in Wandsbek. Sieht schon ein bisschen anders aus. Gucken. Ich sag euch, Google Maps ist Lebensretter. Ohne Scheiße, ohne Google Maps. Ich meine, bis jetzt läuft alles spontan. Ja, GPS läuft und so. Aber das ist schon krass. Ohne das Ding wäre ich verloren gewesen. Leute, wo bin ich? Wo bin ich? Ich habe keine Ahnung. Ich bin angekommen, da hinten, da sieht man schon so ein bisschen, da steht Sprungarena. Ich glaube, auf dem Video sieht man es nicht, aber ey, ich habe gerade ein paar Croissants geholt. Geht gar nicht, ey. 1,25 ein Croissant. Ja, und Getränk, Alter. 3 Stück geholt. 5,65. Ey, da bin ich lieber wieder in Magdeburg. So, hier ist diese Sprungraumarena. Ne? Hier soll das sein. Ich bin gar nicht so falsch. Schauen wir mal, was hier überhaupt los ist. Weil bis jetzt, ich sehe noch nichts von Ninja Warriors, ich sehe gar nichts. Da sind zwar ein paar Leute, die da vorne schon so laufen, aber ja, ich zeige euch mal hier hinten so ein bisschen. Ich habe nämlich überhaupt keine Ahnung, wo ich bin. Aber ja, spazieren wir mal weiter. Ich habe noch circa eine halbe Stunde, glaube ich, bis Treffen ist. Jetzt kommen wir der Sache schon näher. Da vorne steht schon. Er ist noch entspannt. Mal links auf. Oh. Da steht Ninja Warriors, Leute. Na, sind schon einige an der Schlange. Mal schauen. Da ist es. Gucken, ich glaube, filmen darf man hier nicht so. Schauen wir mal. Jo Leute, also hinter mir, da werden die gerade eingewiesen, hinter den Scheiben. Ja, ich ist jetzt Gruppe 25 und ich bin 31, hier seht ihr das, da steht 31. Wird noch ein bisschen dauern, bis ich hier irgendwie rankomme. Und ja, ganz da hinten, man sieht es aber wirklich nicht und man darf es auch eigentlich nicht filmen. Da machen sie halt die Übungen. Da haben wir hier noch so ein paar Spinte.
mit Nummern, die man eintippen kann und so. Das hat erstmal keiner verstanden, aber okay, es geht schon. Und ja, mal gucken, ja, kurzes Update und dann werden wir sehen, was am Ende rauskommt, Leute. So, ich bin erstmal durch soweit, war eigentlich ganz entspannt gewesen, aber eins habe ich echt verkackt. Die anderen Sachen waren schon vom Feinsten, muss ich sagen. Also da kann ich mich überhaupt nicht ärgern. Und ihr seht, ich bin nicht verschwitzt oder so. Also es ging, für mich ging es einfach. Ich habe nur eins halt verkackt mit dieser Himmelsleiter. Den Rest erzähle ich euch zu Hause. So, es ist jetzt 18 Uhr irgendwas. 14:30 Uhr war ich dort. Ich war sogar ein bisschen vorher schon dort. Es ist mega dunkel schon wieder. Aber es hat auf jeden Fall, es hat Laune gemacht, Leute. So Leute, Hamburg nochmal bei Nacht. Auch für mich selbst nochmal. Mit dem Flixbus da hinten werde ich nicht fahren nach Hause. Da fahre ich sonst 6 Stunden. Da habe ich gar keinen Bock drauf. Deswegen spaziere ich jetzt zum Bahnhof, zahle da meinen Puppi, auch wenn es weh tut, nach Hause zu kommen. So, mit dem hier muss ich fahren. Aber das sieht echt mal extrem geil aus, muss ich sagen, der Bahnhof. Zieh dir das mal rein, ey. Geht hier schön runter. Ist schon geil, ist schon richtig geil der Bahnhof, muss ich sagen, ey, gefällt mir besser als in Frankfurt. Ja? Aber vielleicht liegt es daran, dass es hier so hoch ist und mehrere Stockwerke hier, so Stufen, wie auch immer. Endlich wieder auf dem Weg zurück. Fahrkarte habe ich hier, da steht noch nicht mal ein Sitzplatz drauf oder so. Ich habe keine Ahnung, ob hier alles reserviert ist in der Bahn oder sowas oder nicht. Egal, ich habe mir jetzt erstmal einen freien Sitzplatz genommen und gut ist, der Schaffner wird schon meckern. Und ja, wird jetzt erstmal ein bisschen entspannt. So, Magdeburg hat mich erstmal wieder. Ich suche mir jetzt noch irgendwie was zu essen. Vielleicht ein Döner, McDonald's. Ich glaube, ich gehe McDonald's oder so, keine Ahnung. So Leute, ich bin erstmal wieder zurück. Hab's geschafft. Und zwar, als das Ganze vorbei war, ich werde das alles morgen dann erzählen. Ja, und dann aufnehmen, weil ich werde jetzt gleich noch Kumpels darüber quatschen. Habt ihr nicht gesehen? Hier, schön Mc's, Leute. Ihr wisst Bescheid. Beste Sportlessen der Welt. Nee, Spaß, Leute. Sollte man nicht zu viel machen, aber ab und zu kann man sich sowas auch mal gönnen. Ist nicht so wild. Ich habe mir richtig reingehauen mit Chicken Burger, Big Macs, Chicken Burger, alles mögliche. Mac Chicken, was auch immer. Da kriegen wir so einen Zettel am Ende, ja, mit dem Dankeschön, dass wir daran teilgenommen haben, hier und da. Und dass die bis Ende März uns per Mail dann sagen, ob wir dabei sind oder nicht bei dieser Show. Und diese Show würde dann Mitte Mai anfangen mit den Aufzeichnungen. Das heißt, man hätte dann mal Zeit zum Trainieren. Dann könnte ich auch mal trainieren oder beziehungsweise dann würde ich auch mal trainieren. Ja, weil man hat schon ein bisschen gemerkt, hier dies und das. Natürlich ist es besser, wenn man trainiert würde. Aber okay, ich kam super gut klar damit. Dann natürlich noch so ein Sticker, Leute. Hier, zack, zack, Ninja Warriors. Und hier so ein Sticker. Ich meine, ist jetzt nichts Besonderes, ja. Hier steht drauf, wenn du mit deiner Vermutung, wer Ninja Warriors Germany gewinnt, richtig lagst. Dann sieht das so aus. So, das ist es auf jeden Fall. Und ich wollte noch mal ganz kurz sagen, ey Leute, Mann, die Tickets, ja, also Flixbus, ne, da zahlst du 13 Euro für. Alles entspannt. Und dann willst du mit Deutsche Bahn fahren und dann fährst du, dann zahlst du, wie viel habe ich bezahlt? 55, 70 mal. Leck mich am Arsch. Rest kommt gleich sozusagen. Gleich morgen. Ja, auf jeden Fall, da das Video doch ein bisschen zu lang wird, Leute, werde ich das Ganze doch noch splitten. Heißt, die Trainingsübungen, die ich gemacht habe bei Ninja Warriors. Ich werde die so gut wie möglich probieren nachzustellen. Und dann gehe ich mal in so einen Park, da Geländer-Ecke dahin, wo ich da mal hier ein bisschen euch zeigen kann, was ich da genau gemacht habe. Von daher, ja, wird das hier einfach nur das Video sein, wie es denn war, wie ich da hingekommen bin, so ein paar Gefühle dazu, ja. Und ich werde euch dann in dem Video, werde ich euch zeigen, die Übungen, und ich werde euch auch zeigen, was ihr können müsst, damit ihr auf jeden Fall über dem Durchschnitt seid. Ja, werde ich euch da noch ein Beispiel zeigen und geben. Und vor allem, ihr müsst euch vorstellen, ne? Ich bin früh aufgestanden, habe meinen verdammten Schlüssel vergessen, als ich runtergegangen bin, um ein Fahrrad auch aufzuschließen, Fahrradkeller, und hast du nicht gesehen. Und es war eigentlich schon relativ knapp, also ich fahre ja immer so los, dass ich vielleicht noch 5 Minuten Zeit habe, wenn ich da bin. Ja, ich fauler Hund bin und auch gerne die Zeit so ein bisschen komprimiere, ne? Und auf jeden Fall, ja, habe ich gemerkt, oh Backe, dann bist du unten, was kommt dann? Putzfrau steht in dem Fahrstuhl, putzt den Fahrstuhl, ich konnte da gar nicht hoch, so bin ich Treppe hochgerannt, 9. Stock, Leute, easy, super aufwärmen, schon mal hoch, zack, ey, es war 6 Uhr morgens, 7 Uhr morgens war es gewesen, so,
Hoch, Schlüssel geholt, wieder runter und ich sage euch, war Punkt 45, 7:45 Uhr das Bus abgefahren, war ich da gewesen, ne? 44, 45 war ich da gewesen und dann sagt er mir, weil ich das Fahrrad ja mitnehmen wollte, ich wollte ja eigentlich nochmal irgendwie durch Hamburg oder so durchdüsen, weil ich gedacht habe, ja, das geht ja doch relativ fix vielleicht und so. Ja, nichts kann er vergessen. Erstens mal hat er gesagt, ja, nur im Sommer darf ich das Fahrrad mitnehmen, was ich total doof finde, okay. Aber dann, als ich dann dort ankam, auch in Hamburg, war 14:30 Uhr, also 14 Uhr war ich da, ich war super pünktlich. Ja, mein Termin war 14:30 Uhr und ich kam halt erst zu 17 Uhr irgendwas dran. Also das andere war eigentlich fast nur Warterei. Und ja, man kommt dann dahin auch. Du siehst erstmal eine riesen Schlange, alles klar. Fürs Check-in, ne, wo du dann dein Papier, deinen Bewerbungsbogen halt nochmal abgibst. Dann gibst du dann nochmal deine Krankenversicherungskarte oder den Nachweis da ab an dem Check-in und dein Perso, dass sie das alles nochmal aufnehmen können und dann ist gut. Es geht sehr, sehr schnell, wenn du da bist. Es dauert keine Minute, dann ist das Check-in vorbei. Und dann ja, wartest du halt die ganze Zeit, bis die Gruppen durch sind. Es waren über 37 oder sowas, es haben über 200 Leute. Und jede Gruppe bestand aus 6 Leuten, wenn ich mich nicht täusche. Und da hast du noch ein Foto gemacht, ne? So ein Kreisbogen vor dir praktisch, der komplett hell geleuchtet hat. Ja? Und dann stehst du da, machst ein Foto, so irgendwie hinstellen, scheißegal, kannst du machen, wie du willst. Dann gehst du nochmal ein Stück zurück, genau an so eine Wand, wo so Ninja Warriors, ich weiß nicht, ob Ninja Warriors dran stand, aber es war auf jeden Fall so ein Style von Ninja Warriors gewesen, ja, von der Optik her. Habe ich schon nochmal so gemacht. Ja, ein bisschen Surfer, Ronaldinho Gruß, Leute, ein bisschen Fußball mit drin. Und das war's, ja. 2 Bilder, fertig, ging super schnell. Er hat 2-mal geknipst und hat anscheinend gepasst sogar. Bei anderen hat er mehr gemacht. Ihr wisst Bescheid, wie es aussieht. Ja, auf jeden Fall, das war eigentlich so das Check-in. Und dann konnten wir hochgehen. Umkleidekabinen waren auch alles da. Dusche, alles konnte man alles machen. Das war halt wirklich so ein Park gewesen, ne? Wie man es kennt, wenn ihr irgendwo Trampolin springen geht oder Parkour machen geht oder sonst was. Ja, war einfach schick gewesen, der Laden. Wenn man aber dann hinten zu dem Catering-Raum gegangen ist, beziehungsweise dort, wo man generell dort was zu essen holen konnte, konnte man vom Fenster oben, weil es war 2. Stock, konnte man runter gucken. Genau dort, wo die Leute alle ihre Übungen gemacht haben. Ja, das war auch mega interessant. Man konnte halt genau sehen, was haben die gemacht, welches erste Station, welches zweite, welche dritte, welche 5. und welche 4. und so. Ja, da konnte man schon direkt abchecken, hat mir schon so ein bisschen Plan gemacht im Kopf, okay, so das und das, wie macht man es am besten. War schon mal geil gewesen, aber abgesehen davon hat man beim Check-in, habt ihr ja im Video auch gesehen, habe ich euch ja eingeblendet, den Fernseher gehabt, wo alle Übungen erklärt wurden und gezeigt wurden. Alle Übungen in diesen 5 Stationen wurden erklärt und gezeigt. Wenn man da in der Warteschlange ist, kann man sich, ja doch, man kommt dazu, alle Videos zu sehen, 1- bis 2-mal sogar das nochmal zu sehen mit Erklärung. Und dann weiß man eigentlich schon, was Sache ist. Ja? Also so war das gewesen. Der Rest war wirklich nur Wartezeit. Und für die da die ganze Zeit gewartet haben, haben wir zwischendurch immer mal Bananen angeboten bekommen oder Süßes oder so ein Gedöns. Ja, also die kamen da wirklich und haben uns da die Sachen gereicht, beziehungsweise wir hätten uns auch einfach nehmen können. Es war einfach cool. Die Location war cool. Es war einfach schön warm. Du hattest alles da gehabt. Dusche, Umkleide, konntest alles machen. Ja, und ja, ich meine, du hast zwar eine Weile gewartet, aber es war halt warm. Und da ist es irgendwie gar nicht so schlimm gewesen. Man konnte sich hinsetzen, konnte sogar Essen holen, hat sogar einen Imbiss da drin, also beziehungsweise den eigenen Catering, Essensküche-Raum, was die da immer haben. Ja, also an sich super entspannt. Und ja, ich habe halt zum Anfang auch gedacht, ja okay, ich muss mich ein bisschen warm machen, weil ich wusste nicht, ob wir uns warm machen können oder nicht. Und ich habe die Übungen gesehen und ich wusste, okay, wenn du nicht warm bist, dann wirst du auf jeden Fall eine Ecke weniger an Leistung bringen können als normalerweise. Und ich mache mich da ein bisschen warm. Okay, was ist denn jetzt? Und dann kommt einer hoch und hat gesagt, ja, ihr könnt euch unten warm machen, Viertelstunde habt ihr Zeit. Okay, alles klar, habe ich gedacht, gut, relaxen. Und dann ja, hatten wir wahrscheinlich mehr als eine Viertelstunde sogar Zeit. Und dann kam überall an jeder Station war ein Mädel, die hat dich dann mit abgeholt, zack, hin da, hast eine Übung gemacht. Jeder wurde praktisch fast ausgelost, die hat einfach irgendeinen Namen gesagt, dann ging es los. Ja, fertig. War das Beste, weil wenn man fragt, wer hat denn Lust, dann hat keiner Lust als Erster anzufangen. Das ist halt meistens so. Und super entspannt. An jeder Station Mädel, an der, wo ich verkackt habe, war natürlich ein Typ gewesen. Ich sage euch, es lag daran. Auf jeden Fall war es ein cooler Tag gewesen. Ich war dann wieder ganz spät zu Hause.
um 22 Uhr, 21 Uhr so um den Dreh. Es gab auch gar keine Kameras oder sonst irgendwas, also abgesehen von dem ersten Bild, was man am Anfang gemacht hat und das Gruppenbild, was man dann ganz am Ende nochmal gemacht hat, da waren nirgendwo Kameras, die einen gefilmt haben oder sowas. Bei den 5 Stationen, die man da gemacht hat, bei den Übungen sozusagen, war nichts gewesen. Also von daher konnte man eigentlich ganz entspannt sein Ding durchziehen, ne? Ohne dass da irgendwie alles aufgenommen wurde. Leute alle korrekt. Achso, und zum Schluss hat man noch so ein Gruppenfoto gemacht, praktisch mit den 5 Leuten, die noch in deinem Gruppe waren. Ja? Haben wir dann irgendwie so eine Pose gemacht, so irgendwie, oder keine Ahnung. Und so Like-Dinger und vielleicht nehmen die das halt für irgendwelche Werbung, Facebook, keine Ahnung, diese Bilder. Ne? Ich habe auch gefragt, ob ich es kriegen kann. Hat er gesagt, nee, gibt es nicht. An die E-Mail oder sowas hätte man das ja senden können. Ich weiß ja nicht, wo da das Problem ist. Ja, okay. Aber so war das gewesen. Top organisiert, kann ich meckern, habe ich schon gesagt. Kann ich nur jedem empfehlen. Und ich muss auch sagen, dass die Stadt eigentlich auch so ganz cool war. Ne? Hamburg erst mal gewesen. Ich konnte leider nichts sehen. Ne? Also das war einfach so spät, dass ich einfach nur schnell wieder nach Hause wollte, weil ich am nächsten Tag wieder arbeiten musste. Konnte man groß nicht viel sehen, aber was ich halt gesehen habe, war cool gewesen. Ja? Ich würde schon gerne nochmal einfach mal ein bisschen durch Hamburg durcheiern und einfach mal ein bisschen gucken, was da noch so alles ist. Und ich wollte natürlich auch noch schauen, ob ich vielleicht irgendwo Leute Fußball zocken sehe. Bin auch tatsächlich an einem Sportplatz vorbeigedüst mit dem Bus, aber da war keiner zu sehen. Gar keiner, der irgendwie gezockt hat oder so. Also im Endeffekt war es einfach auch zu spät. Leider. Wäre aber, glaube ich, mal eine coole Aktion. Einfach mal so in random Städte zu fahren und auf der Straße sozusagen mit den Leuten zu kicken. Ja, einfach mal rennen und mit versteckter Kamera oder so. Wäre mal eine coole Sache, glaube ich. Also ich kann da gar nicht meckern. War echt cool, es war eine coole Erfahrung gewesen. Ja? Und lassen wir uns einfach mal überraschen, ob ich denn zum Ende März eine Zusage bekomme oder nicht. Ja? Ärgern könnte ich mich da jetzt nicht wirklich, weil ich weiß, ich habe eine Sache echt verkackt. Ja, das war das mit den Himmelsleitern. Zack, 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 wo man da so rein machen musste. Da habe ich einen Fehler gemacht, so einen Technikfehler, keine Ahnung, wahrscheinlich nicht hoch genug oder irgendwas und bin aber glatt durchgefallen. Ne? Also nicht irgendwie nochmal eingehakt oder so. Und mein Reflex hat mir auch gesagt, lass los. Also das war ein bisschen total behindert gewesen. Ja, direkt beim ersten, zack. Die anderen Übungen waren alle top gewesen. Also da war ich auf jeden Fall mit einer der Besten an dem Tag gewesen. An sich kann ich da mich nicht beschweren. Falls ihr Fragen habt, Leute, ihr wisst Bescheid. Schreibt es unten in die Kommentare rein und dann stellt mir Peace, Scuba, bin ich rein und bis denn!